Hey Leute, heute stelle ich euch meine Playlist zur Verfügung. Wenn ihr diese Playlist nutzen wollt, dann müsst ihr einfach nur auf den ersten Link in der Beschreibung gehen, also auf den Download-Link, und dann müsst ihr einfach die Beschreibung kopieren. Und zwar steht dort drin, von wem die Songs sind. Momentan sind die nur von Kevin MacLeod, oder wie der Typ heißt. Jedenfalls, das ist meine allererste Playlist, die zweite ist jedenfalls schon ausgearbeitet. Ich hoffe, sie gefällt euch. Ciao.